Moin Leute! Ja Leute, ich weiß, gefühlt hat schon jeder YouTuber untitled Goose Game gezockt, außer Paledo. Und ich hab mega Bock drauf. Deswegen spielen wir jetzt eine kleine Runde. Ich hab das Game auch noch nie gespielt. Ich weiß nur, wir verwandeln uns in eine Gans. Oh Mann, sind wir cool! Oh ja, wir können auch rennen. Ach, ausgezeichnet. Ich hab Schuhe im Mund. Ja, warte. Und, hopp! Jetzt hab ich einen Ball. Wie komm ich hier durch? Warte. Oh, Paledo, ich bin so eine schlaue Gans. Zack. Ja, gut, aber wie krieg ich das da oben? Okay. Ich hab nicht unbedingt gesehen, dass ich da dran... Oh Gott! Da dran komm. Oh, was zu essen? Kann ich das einfach so essen? Nee. Egal. Lecker Sandwich. Ah, hier ist der Nachbar oder so, ne? Oh, Aufgaben. Geh in den Garten, mach den Gärtner nass, klau dem Gärtner seine Schlüssel, bring den Gärtner dazu, seinen Sonnenhut zu tragen. Okay, ich guck jetzt erstmal. Wir müssen erstmal irgendwie in den Garten reinkommen. Ich hab keinen Schlüssel. Kann ich hier rüberspringen? Ah, warte. Wir können das hier anmachen. Und wenn der Gärtner da vorne arbeitet... Oh, warte. Jetzt mach ich's wieder zu. Kommt der Gärtner? Gärtner! Hallo! Oh, oh Gott! Oh, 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 oh! Ich bin das nicht! Ich hab nix gemacht! Ah ja, ich lass das offen. Und jetzt... Ich, ich, ich... Nee, ich bin das nicht! Ich bin das nicht! Hallo! Oh! Und jetzt! Lauf, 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 lauf! Schneller, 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 schneller! Ja! Okay, ich bin im Garten. Ich weiß nicht, ob er mich entdeckt hat, aber wir sind drin. Mach den Gärtner nass, klau dem Gärtner seine Schlüssel. Ja, aber das geht ja nicht so einfach. Ah, hier kann ich mich verstecken. Sehr gut. Und wenn er beschäftigt ist, dann kann ich den doch bestimmt klauen. Ja, guck mal. Oh, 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 oh! Ah, warte, er ist beschäftigt? Oh Gott! Oh, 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 oh! Könnte ich denn seine Gießkanne... Warte mal, kann ich die... Oh ja! Okay, warte, ich schnapp mir die Gießkanne. Ach, und... Ach, pack die hier hin! Und wenn er die gleich aufheben will, dann muss ich nur ganz schnell zurücklaufen. Guck mal, jetzt sucht er die... Oh nein, wo ist die Gießkanne? So, wartet ab. Er sucht sie. Oh ja, oh ja. Geht er hin? Ja, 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 ja! Schnell, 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 schnell! Mach's auf! Mach's auf, ganz! Ja! Sehr gut! Okay, okay, oh, oh, oh! Das hat schon mal geklappt. Bring den Gärtner dazu, seinen Sonnenhut zu tragen. Okay, dazu müsste ja irgendwie die Sonne scheinen, oder warum sollte er denn sonst... Hallo? Guck mal, ich hab ne Rose. Wo ist er denn? Ach, hier. Oh, warte. Das ist eigentlich die Möglichkeit? Oh, ich hab ihn! Nee, ich hab ihn das geklaut! Oh nein, das wollte ich gar nicht. Ach, guck mal, hier kann ich auch ganz sneaky unterwegs sein. Ja, aufpassen. Oh! Wirf den Rechen in den Teich. Okay, ganz ruhig, ganz leise. Ganz leise. Tut mir leid, nimm mir das bitte nicht krumm, okay? Ich schmeiß das nur einmal in den Teich. Ja! Sehr gut. Ja, ich hab dich hier, ich hab dich hier im Auge. Ja, ich hab den Schlüssel! Ich hab den Schlüssel! Lauf, lauf, lauf! Nein! Mein Schlüssel! Ah, die Aufgabe ist aber trotzdem da, oder? Ja. Da muss ich ihm jetzt nur noch seinen blöden Hut klauen. Im Grunde genommen da, wenn er hier seine Gartenarbeit macht. Hallo! Na? Oh! Au! Nee, nicht mich angucken. Ei! Nein, nicht den Schlüssel! Seine Mütze! Ach, Mann, nein! Nimm wieder die Mütze, äh, tsch! Ich klau immer nur den Schlüssel! Ja, ich hab seine Mütze! Lauf, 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 lauf! Schnell weg hier, schnell weg hier! Da hätte ich durch das Ding laufen können! Ins Wasser, ins... Nein, das ist meine Mütze! Das ist meine... Ach, Mann! Ja, deine Hake, tut mir leid. Nee, das ist meine. Das, die gehört mir! Ich hab sie hier erfolgreich entführt! Ja! Die gehört... Au! Okay! Okay, ist in Ordnung! Das bedeutet aber, das funktioniert! Okay, ich versteck mich wieder hier so... Hallo! Au! Hat er mich grad getreten? Mann, ich hatte die blöde Mütze doch schon! Warum stehst du jetzt auf? Wo gehst du hin? Warte! Ich will doch nur deinen blöden Hut! Oh Gott, wie konntest du mich denn sehen? Nein, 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 nicht den! Mann! Nein, ich will deinen Hut! Mann, ich will deinen Hut! Okay, ich hab ihn! Ich hab ihn! Lauf, lauf, lauf! Nein! Hör auf, mir immer meinen Hut zu klauen! Ich war so nah dran! Ja, Mist, da in der Ecke! Kann ich da nicht trotzdem da so durchhuschen? Fusch! Nee! Okay, okay! Jetzt hab ich sie! Jetzt hab ich sie! Du kriegst mich niemals, Loser! Ja! Ich bin durch! Ich hab sie! Und rein hiermit! Und weg mit der blöden Mütze! Du wirst sie niemals wiederfinden! Wo ist er? Nein, du... Nein! Hallo! Ich hab leider keine Mütze mehr für dich! Nein, er weiß, wo sie ist? Ich glaub, er weiß, wo sie ist! Geht er mal automatisch da hin? Hier oben hab ich sie irgendwo hingeworfen, oder? Nein, da lag sie nicht! Ja! Er nimmt sich den Sonnenhut! Dann haben wir nur noch... Mach ein Picknick! Bring auf die Picknick-Decke Sandwich, Apfel, Kürbis, Karotte, Marmelade, Thermos, Kanne, Radio! Okay! Oh Mann, ey! Ich bin so ne tolle Gans! So, einmal... Sandwich auch! So, zuck! Einmal ein Apfel! Oh Mann, ey! Das wird das tollste Picknick der Welt! So, was war es noch? Sandwich, Apfel, Kürbis... Ach so! Die Sachen muss ich bei ihm klauen! Karotte! Oh ja, er trägt den Sommerhut! Eine neue Aufgabe! Bring den Gärtner dazu, sich mit dem Hammer auf den Daumen zu schlagen! So, ich brauch jetzt erstmal ne Karotte! Aber wann hat er denn einen Hammer benutzt? Muss ich irgendwas kaputt machen? Ein Kürbis? Kürbis! Ja! Yes! Schnell! Bevor es merkt! Ja, ist aber auch schwer! Ja, ich weiß! Okay! Dann nur noch... Ach, aber ein Sandwich liegt doch da! Oh nein! Zwei Sandwiches! Ach so, warte mal! Aber hier ist noch... Vielleicht brauche ich echt beide davon! Komm her! Ja, es waren echt beide! Okay! Dann nur noch Thermoskanne, Marmelade, Korb! Aber welchen Korb meinen die denn? Ich schnapp mir erstmal die Marmelade! So, sehr gut! Einmal das Radio! Echt? Echt? Ja! Danke! Zack! Oh! Warum macht denn das Geräusche? Ja, ja, ja! Easy, easy, easy! Und... Oh nein! Bitte lass es nicht die ganze Zeit Geräusche machen! Hört er das? Nein! Er hört das! Oh! Nein! Das ist mein Picknick! Bitte! Ich habe extra alles fertig gemacht! Nein, nein! Nicht das Sandwich! Ja, ja! Nimm das! Oh! Nimmt er jetzt auch meine anderen Sachen weg? Nee! Okay, das muss ich wahrscheinlich dann als, äh, ganz am Ende machen! Okay, ich brauche jetzt noch die Thermoskanne und das war, ah ne, der Korb! Okay, Thermoskanne! Oh, oh! Nein! So! Okay! Er mag scheinbar nicht, wenn ich hier was mache! Sorry! Das muss ich sneaky machen! Er darf mich nicht sehen! Tschüss, Loser! Nein, nein, nein! Lauf, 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 lauf! Schnell hier durch! Schnell hier durch! Wuh! Glück gehabt! Okay, so! Pack mir die... Nein! Ach, komm! Nee, sie ist auf mein... Das ist mein Picknick! Ich mache hier eine tolle Picknick-Party! Und er packt auch den... Er packt die Sachen dann einfach zurück und dann... Ja, dann verliere ich auch richtig den Kürbis! Nehme ich halt noch einen! Mir doch egal! So, er klaut mir was, klaue ich ihm halt was! Tada! So! Radio und Korb! Oh nein, er sieht, dass ich den Korb mopse! Schnell! Okay, ich kann ihn da nicht nehmen! Ja, okay, gehört dir! Ja, ist geschenkt! Dann darf ich dann wenigstens den Korb! Okay, den kann man nicht nehmen! Ja, ich muss ihn so ablenken! Oder ist es der Korb? Guck mal, das Radio kann ich direkt mitnehmen! Oh, das wäre geil! Ja, ist es der Korb? Und? Nein! Es ist nicht der Korb! Okay, dann ist es wirklich dieser Geflochtene! Er sieht mich nicht! Er sieht mich nicht! Und ich klaue einfach den... Oh nein! Warte, nimm doch bitte! Warte doch! Nimm doch den anderen! Hier, guck mal! Nimm dir was denn mit dem! Hallo! Ah, der juckt dich jetzt plötzlich nicht mehr! Ah, warte mal! Ich könnte den aber... Oh, oh ja! Das ist gut! Ich stelle den hier in die Richtung! Oh ja! Ja, ja! Er kommt jetzt... Er geht jetzt gleich auf die Suche! So, ich packe den schön ins Wasser! Zack! Nein, jetzt nimmt er den Kürbis! Och, nimm mir doch nicht meinen Kürbis! Aber egal, ich hoffe einfach in der Zeit... Schaffe ich es, die Kiste zu mobsen! Ich darf ihn halt nicht... Nein! Nein, bitte! Hör doch auf! Mir immer Sachen... Oh, oh, ich habe aus dem Spiel geklickt! Okay, ja, ist mir egal! Dann nehme ich aber wieder meinen Kürbis! Ich hätte niemals gedacht, dass ein Picknick so schwer ist! Ja, ich packe das Schild weg! Oh ja! Das Schild ist gut! Weil das gibt, glaube ich, wirklich mir die Zeit, das Ding zu schnappen! Weil ich glaube, er muss den auch wieder redlich reinklopfen! Das ist meine Chance! Nein, was ist das für eine blöde Kante! Wollt ihr mich verkackeiern? Bist du der Korb? Du bist nicht der Korb? Was? Junge, aber was für ein Korb meint er denn? Einfach hier durch! Einfach hier durch! Ja, sehr gut! Der Korb! Ich bin so ein Dummkopf! Ich weiß doch, welcher Korb! Den habe ich im Wasser versenkt! Wo ist der Korb? Da! Oh Mann, ich bin die dümmste Ganz der... Oh Mann! Ja! Oh Gott! Junge, ich einfach so ein Messie-Haushalt! So, bring den Gärtner dazu, sich mit dem Hammer auf den Daumen zu schlagen! Ah, ich weiß... Ah, natürlich! Wie erschreckt er sich wohl? Wartet! Ich weiß! So! Genau, indem ich ihn erschrecke! Oh ja, das war ich! Tut mir leid! Ich dachte, ich muss irgendwie alles da hinpacken! So, und wenn er ausholt... Dann mache ich... Warte! Oh! Und! Ja! Oh! Dankeschön! Oh, kann ich jetzt ins Nächste? Darf ich jetzt weiter? Dankeschön! Was ist denn hier? Da ist ein Kind! Was sind meine Aufgaben? Ah! Zerbrech den Besen! Sperre den Jungen in eine Telefonzelle? Aber du gut, Leute! Das war es mit einer kleinen Folge von Untitled Goose Game! Wenn es euch gefallen hat, dürft ihr gerne ein Like da lassen! Hier sind jetzt noch weitere Videos! Schaut gerne auf paluten.shop für Mini-Paluten und vieles mehr! Danke fürs Zusehen, Leute! Haut rein! Ciao, ciao!